Und damit sage ich einmal mehr Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Inside Wunderlich. Ja, es ist früh am Morgen, ich stehe bereits mit Motorradklamotten auf dem Parkplatz des Bikerfrühstücks. Und da ist ganz genau der Hinweis Richtung nach Hause. Bikerfrühstück, was bedeutet das eigentlich? Wunderlich veranstaltet diese Aktion einige Male im Jahr und wir sind heute einfach mal mit dabei, um euch einen Überblick zu verschaffen über dieses kleine Event, was frei ist und man einfach nur frei Motorrad fahren kann, es genießen kann mit Gleichgesinnten. Also stürzen wir uns mal mit in die Massen, fahren ein bisschen Motorrad und werden mal die eine oder andere Stimme hier auf dem Event mit einfangen. Bis gleich. Zum Bikerfrühstück 2022 gehören natürlich auch Ausfahrten und eine von diesen habe ich gerade mitgemacht, durfte ein bisschen mitfahren durch die wunderschöne Eifel und habe das sehr, sehr genossen. Ich glaube, es waren so knapp 60, 65 Kilometer, unter anderem an der Nordschleife vorbei etc. Es war ein absoluter Traum. Ich habe es sehr genossen und schon mal der Hinweis für euch, Bikerfrühstück heißt nicht, dass es einmal im Jahr ist, sondern wir machen das 4-, 5 Mal im Jahr und unten in der Beschreibung könnt ihr natürlich auch mal anklicken und euch die Termine einfach holen. Ich bin jetzt gerade zurückgekommen, Sascha, der hinter der Kamera unterwegs ist, hat mir so eine sensationelle Trinkflasche gebaut, so nach dem Motto, dann kannst du auch mal einen Schluck zwischendurch nehmen, wenn du vom Fahren wieder zurückkommst. Hinter mir geht es gerade schon wieder auf die neue Tour und ich habe aber natürlich auch in diesem Fall zwei dabei. Ihr könnt euch einfach mal kurz mit Vornamen vorstellen. Ich bin der Peter. Ich bin der Frank. Peter und Frank, mit dem bin ich gerade auch zusammen gefahren. Und wir haben richtig Spaß gemacht. Ja, genau, und wir haben eine Menge Spaß gehabt. Also für mich ist die Eifel sehr bekannt, aber die Straßen, wo wir gerade unterwegs waren, die kannte ich wirklich nicht. Also das heißt, Frank Hoffmann hatte auch sein Bestes gegeben, so ein bisschen die Eifel von der anderen Seite zu zeigen, oder? Ich kenne die Eifel überhaupt nicht, von daher, ich komme von Stuttgart, bin heute früh angereist, um hier teilzunehmen an dieser Eifel. Habe das Glück, mit dir fahren zu dürfen, das war wirklich toll und habe es auch genossen. Es war wirklich toll, es war auch relativ wenig los. Wir hatten die Straße oft für uns und die Autofahrer, die da waren, waren doch sehr nett. Die waren doch alle sehr extrem zurückhaltend und erfahren. Und auch Wegfahrer und ganz haben genau uns durchgelassen. Also der Hammer, hier kann man herkommen. Hier kann man herkommen und wir haben ja auch mitbekommen, am Nürburgring war ja eine ganze Menge los. 24-Stunden-Rennen ist da ja am Start, aber wir sind schön gegen den Verkehr gefahren. Dadurch hatten wir wirklich die perfekten Möglichkeiten, um einfach zu cruisen. Du bist auch extrem viel auf dem Moped unterwegs. Ja, auch viel in der Eifel unterwegs, auch auf den Strecken, die wir heute gefahren sind. Und das war wirklich, und das Hervorragende ist halt, du fährst wirklich teilweise alleine. Ne? Die Tour war super gewählt. Du kommst dann am Nürburgring vorbei, beim 24-Stunden-Rennen, triffst auf Tausende von Leuten, fährst 5 Kilometer und alle sind wieder weg. Ne? Also alle sind wieder weg, aber zwischendurch, und das fand ich eigentlich das Schönste und das finde ich auch extrem wichtig, das muss ich einmal betonen, jeder Motorradfahrer grüßt den anderen. Richtig. Wenn er denn nicht gerade selber in Schräglage irgendwo hängt, aber es ist ein schönes gemeinsames Fahren und ich sag mal, diese Wochenendtouren und auch, ich glaube, so ein Event wie hier das Bikerfrühstück einfach so mitzumachen, ist schön für die Gemeinschaft, oder? Das gehört zur Gemeinschaft dazu und das verbindet miteinander und ja, einfach fantastisch, dass eine Firma wie Wunderlich sowas macht. Das ist hervorragend. Wir haben ja auch noch die Möglichkeit, uns ein bisschen zu stärken, etwas zu essen etc. Das heißt nicht umsonst Bikerfrühstück. Ich glaube, da gehen wir jetzt mal gemeinsam hin und vertreiben uns noch schön die Zeit. Genau. Also. Und ich habe noch 3 Fragen an Leute, die mir in mein neues Motorrad reinhelfen. Und die kriege ich hier garantiert beantwortet. Ganz wichtiger Hinweis, genau. Wir haben nämlich gerade auf der Tour festgestellt, das ein oder andere Gimmick an seinem Motorrad war so noch gar nicht bekannt, weil es sehr recht neu ist. Und natürlich könnt ihr auch diese Chancen dann nutzen, natürlich das Personal, die Werkstatt etc. alles in Anspruch zu nehmen und die Fragen zu euren Motorrädern dann auch dementsprechend zu stellen und einfach schlauer nach Hause zu fahren. So ist es. Aber jetzt gehen wir uns erstmal stärken. Genau, Jetzt gehen wir uns stärken.
weil wir gerade darüber gesprochen haben, beim Biker-Frühstück geht es natürlich auch darum, ein vernünftiges Frühstück zu haben und auch das ein oder andere Stück Kuchen. Und die Nadja, die weiß genau, wie sowas geht. Einen wunderschönen guten Tag. Hallo. Ihr stellt so ein bisschen das Catering bereit, um unter anderem auch die Firma zu entlasten, Genau. beziehungsweise für den Gaumenschmaus zu sorgen. Ja, Ihr macht das ja jetzt schon etwas länger und ihr seid praktisch in der Gemeinschaft so mit eingebunden. Man genau, kennt sich. ja, so könnte man das sagen. Genuss, so Motorradfahrer glücklich zu sehen und besonders, wenn sie dann gestärkt wieder vom Hof Ja, fahren. das ist schön, ja. Die sind auch alle sehr freundlich hier. Die sind auch alle sehr Ja. freundlich. Im generellen ausgeglichene Ja. Stimmung eigentlich, oder? Doch. Die Art und Weise, wenn du jetzt heute, ich sag jetzt mal, vom Kuchen bis zum Brötchen, gibt es ja eigentlich aktuell alles. Wann wart ihr heute Morgen auf? Auf um 6 oder so. Aber da war schon fast alles fertig. Also die Leute in der Küche waren, glaube ich, schon um 4 oder so wach und haben angefangen, alles vorzubereiten. Und ihr habt dann praktisch von der Küche das übernommen? Mitgenommen und dann hier aufgebaut. Somit ist es vielleicht gar nicht so einfach, wie man das jetzt sich denkt, das alles zu organisieren, damit dann auch genug Futter da ist für die hungrigen Münder. Und ich würde mal sagen, im Namen von Nadja bedanken wir uns recht herzlich für alle, die hier heute aufgetaucht sind und sich natürlich auch gestärkt haben. Wir sollten uns nächstes Jahr wiedersehen, denn du bist auch Ja, da, ne? auf jeden Fall. So, wisst ihr. Merkt euch das Gesicht und dann nächstes Jahr holt ihr euch selber ein Brötchen. Und damit wir noch einen der sensationellen Instruktoren bzw. Tourguides heute kennenlernen, kleiner Scherz, Frank Hoffmann an meiner Seite, eigentlich bekannt bei der Firma Wunderlich. Ich glaube, man muss sich nicht mehr vorstellen, aber umso schöner, dass du mal wieder einen Helm auf hast und ein bisschen im Kreis fahren kannst, zumindest rund um den Nürburgring und eine wunderbare Tour ausgesucht hast. Naja, wir freuen uns natürlich, dass wir mal nah an den Kunden sind und auch mal mit den Kunden Motorrad fahren können. Das ist immer eine tolle Sache. Man hört dann, wenn man mal einen Stopp macht, so direkt aus erster Hand, ja, was passt oder was nicht passt. Es gibt ja immer mal Anregungen oder auch konstruktive Kritik, was Produkte angeht oder generell zum Thema Motorradfahren. Sachen, die man verbessern oder anders machen könnte. Und das ist natürlich auch für mich ganz wichtig, da aus nächster Nähe und aus dem direkten Mund des Verbrauchers, des Kundens mal was zu hören. Es ist diese Gemeinsamkeit des Biker-Frühstücks, was eigentlich begeistert, egal ob das dann hier auf dem Hof ist, ob das beim Catering ist, ob das im Showroom ist. Wenn wir gemeinsam Motorrad fahren, das durfte ich ja gerade mit dir erleben, dann strahlen alle, wenn sie von den Motorrädern absteigen. Es muss ja eigentlich für dich eine Genugtuung sein, wenn du so glückliche Kunden siehst. Und ich sag mal, diese Emotionen, die man versucht auf der einen Seite zu verkaufen und demjenigen das Fahren noch angenehmer zu machen, dann auch so umgesetzt wird. Absolut. Worum geht's? Es geht ums Motorradfahren. Ja? Und wir kommen alle vom Motorradfahren. Böse Zungen sagen, ich kann nichts anderes als Motorrad fahren. Quatsch, Scherz, Blödsinn natürlich. Aber es macht uns allen Spaß, mal wieder zu fahren und auch direkt mal mit den Kunden zu fahren. Und ich glaube, das merkt man einfach auch von allen Seiten. Ja? Also, dass die Mitarbeiter haben Spaß, wenn sie mal direkt mit dem Kunden eine Ausfahrt machen können. Und mir gefällt es natürlich auch sehr gut. Und in diesem Sinne quatschen wir gar nicht mehr lange, sondern machen das, was wir am besten können, nämlich Motorrad fahren und natürlich auch die Emotionen verkaufen und weiterentwickeln. Also in diesem Sinne, wir sehen uns auf der Straße. So, und wir sind natürlich unterwegs und nicht nur beim Catering oder zwischen den Mengen, sondern auch so ein bisschen in der Werkstatt, denn heute beim Biker-Frühstück gibt es auch die Möglichkeit, sich natürlich Ersatzteile und alle möglichen Parts, die man gekauft hat, vorne am Counter oder halt beziehungsweise aus dem Showroom, sich dann auch direkt montieren zu lassen. Und einen glücklichen Kunden habe ich neben mir stehen. Einen wunderschönen guten Tag und danke, dass du dir Zeit nimmst für uns. Anlass heute? Ja, ich wollte heute vorbeikommen zum Scheibentag und die Scheibe mal Probe fahren, ob das was bringt. Dann kommst du mal vorbei. Firma Wunderlich scheint dir bekannt zu sein. Du hast auch das ein oder andere mit verbaut. Erzähl uns mal ein bisschen was über dein Motorrad. Ja, das Motorrad das habe ich mir neu geholt, nachdem sie meine alte mal geklaut haben. Habe ich mir jetzt dazu entschlossen. Schön. Ja, ganz genau. Die musste nicht lange stehen, da war sie auch schon schnell weg. Und da habe ich mir eine neue geholt und
Da ich schon Erfahrung hatte, den Asphalt zu berühren, habe ich gesagt, komm, Wunderlich hat da schöne Equipments, die man sich da dran machen kann, wie Sturzbett, diesen Motorschutz, vorne ein bisschen Steinschlagschutz für den Motor, hinten so eine Abdeckung an der Kardanwelle und der Kardansturzbett. Ja, und heute ist der Tag der Scheibe. Ne? Der Tag der Scheibe. Du sagst es so, hast du dich ein bisschen erkundigt? Willst du das Ganze jetzt gleich mal Probe fahren oder steht das für dich auch schon so fest in der Art? Nee, ich will das auf jeden Fall erstmal Probe fahren. Also wie der Druck da ist, im Internet beschreibt ja, dass das eine enorme Druckentlastung ist für den Brust- und Kopfbereich. Und das würde ich gerne mal testen. Dann würde ich sagen, wünsche ich dir viel Spaß dabei. Es wird ja dann gleich auch so weit sein. Ihr werdet das jetzt gleich im Hintergrund nochmal gucken. Der Sascha hält da nochmal drauf. Und dann ja, wünsche ich dir viel Spaß bei deiner Probefahrt und auch weiterhin viel Spaß beim Motorradfahren. Ja, danke schön. Euch einen schönen Tag noch. Dankeschön. Grüße an die Jungs. Genau. Und wir haben jetzt schon die eine oder andere Stimme eingefangen von jemandem, der heute den Weg hier zum Bikerfrühstück gefunden hat. Jetzt gäbe es das Bikerfrühstück zwar auch ohne meinen Frank Seiler, aber nicht in der schönen Betreuung wie seit Jahren. Dankeschön. Ich möchte dir ein paar Fragen stellen. Wir haben uns mal ein bisschen zurückgezogen. Es ist emotional, wenn man hier ist. Alle haben ein ganz, ganz dickes Grinsen auf dem Gesicht. Und da wollen wir natürlich wissen, wie lange macht die Firma Wunderlich das schon und wie ist diese Idee eigentlich daraus entstanden? Also das Bikerfrühstück gibt es schon über 10 Jahre, auch noch am alten Standort unten in Sinzig. Geboren wurde die Idee heraus, um den Auszubildenden die Möglichkeit zu geben, auch mal eine Veranstaltung zu organisieren, natürlich unter Federführung der Etablierten, der Ladenleiterin. Das ist so der Grundgedanke gewesen und es hat sich jetzt so ein bisschen auch verselbstständigt und hat sich zu einer kleinen Institution bei Wunderlich auch entwickelt. Die es auch nicht nur einmal im Jahr gibt, so wie ich es mitbekommen habe, sondern es ist praktisch eine Regelmäßigkeit da drin, sich häufiger mal im Jahr hier zu treffen. Genau, so 3 bis 4 Mal machen wir es jeweils. Auf jeden Fall zu Saisonbeginn, um da ein bisschen auch ein bisschen anzuschieben. Den Groove zu bekommen. Genau, dass aber ja, jetzt wird das Wetter besser, komm zum Wunderlich, wir schauen. Und dann auch im Herbst rein, teilweise, wir haben es letztes Mal im Oktober sogar gemacht, das war auch ein guter Erfolg. Das Wetter war noch gut. Ich habe gerade sogar einen Teilnehmer gehabt bei den eigentlichen Fahrten, die ihr ja auch mit organisiert. Und der sagte, ich wäre heute kein Motorrad gefahren, weil irgendwie konnte ich mich nicht so richtig aufraffen. Aber durchs Bikerfrühstück habe ich mir gedacht, ich setze mich drauf und ich hatte bisher den besten Tag. Ich meine, das ist ja genau das, was man erreichen will, wenn die Motivation praktisch so ein bisschen überschwappt. Ja, Motivation gibt es auch durch euch, die in dem Showroom dargestellt wird. Zum einen, wir haben natürlich offen von 9 bis 16 Uhr. Wir sind auch mit mehr Personal vorhanden, um wirklich auch vernünftig beraten zu können. Und das liegt auch im Vordergrund. Wir werden auch jeweils im Termin zum Bikerfrühstück unsere Hauptlieferanten mit hinzuziehen, die ihre Spezialisten dazu bringen, wo man sich vom Hersteller direkt beraten lassen kann zum Produkt. Wir haben heute zum Beispiel unseren Hersteller vom Fahranzug da. Du hast die Hose dazu an. Ja, genau. Der Stadler aus Eidenbach, einer der großen Hersteller. Und da erfährt man halt auch ein bisschen, was macht ein Anzug aus, was macht einen guten Anzug aus, warum machen wir den Anzug so und nicht anders, was steckt da für eine Philosophie dahinter? Ich meine, man muss ja auch dann dazu sagen, es ist nicht selbstverständlich, dass einer, der praktisch diesen Anzug entwickelt und diese Firma leitet, dann sich auch die Zeit nimmt. Was mir so ein bisschen wieder eigentlich das Zeichen Richtung gibt, es ist die Gemeinschaft. Es ist gemeinschaftlich dem Motorradfahrer parat stehen und Rede und Antwort zu stehen, sodass der dann auch einen Ticken schlauer wieder nach Hause fährt. Das ist ja ein schönes Beiwerk, was man hier... Es ist ja auch der Gedanke bei uns ist ja jetzt nicht nur ein Produkt zu verkaufen, natürlich gehört dazu. Aber es geht uns auch immer um eine Systematik innerhalb eines Produkts oder in einer Systematik in der Ergonomie vom Fahreranzug zur Sitzbank, zur Scheibe, das auch zusammenzuführen. Es ist das Wissen, was hinterher den Unterschied macht, warum man diese Parts dran hat. Und übrigens heute, das weiß ich nämlich, die 10% gibt's. Ja. Das ist gar nicht so wenig, je nachdem wie groß der Einkaufswert bzw. Warenkorb wird. Genau.
Scheiben kann man heute auch noch testen, weil in der Werkstatt ist viel los wegen diesem Thema. Genau, also Scheiben und Sitzbänke sind heute auch zum Probefahren sozusagen da. Wir haben die normalerweise auch an jedem Wochenende zur Verfügung, aber heute insbesondere, weil die Scheiben auch entsprechend angebaut werden, auch wieder abgebaut werden. Man kann eine kleine Tour durch die Eifel fahren, kann das auf Herz und Nieren testen. Weil nur dann weiß ich, passt mein Popo zu der Sitzbank oder wie ist es mit dem Wind, geht er meinen Helm rein oder leitet es ab, und dann können wir auch gleichzeitig noch eine andere Empfehlung geben, vielleicht eine andere Scheibe, niedriger, höher, andere Einstellung. Und das nutzen wir sehr stark jetzt hier aus, und da ist die Werkstatt auch mit Feuer und Flamme immer dabei. Feuer und Flamme ist auch vorne am Counter, denn ich habe schon gesehen, mit diesen 10%, da ist eine relativ große Schlange. Da gehen wir jetzt einfach mal hin und schauen mal, wie das so im Lager abläuft. In diesem Sinne, wir sehen uns gleich wieder. Frank Seiler hat es gerade schon angesprochen. Stadler ist auch mit im Haus, und natürlich hat man da auch die Speerspitze praktisch mit hier hingebracht, nämlich jemanden, der sich ganz genau auskennt mit dem Material, wo ich schon den ganzen Tag mit rumlaufe. Heute Morgen bei 13 Grad einzelne Runden gefahren bin mit den Kunden und auch jetzt gerade schon bei über 20 Grad unterwegs war. Und umgezogen habe ich mich noch nicht groß, denn der Anzug kann eigentlich alles. Alle Wetterbedingungen deckt er so ein bisschen ab, und wir wollen den Dirk mal suchen und mal befragen zu dem. Servus Dirk, hallöchen. Hallo, Wir sind noch am Packen gerade da. Ja, beim Aufräumen ein bisschen. Ja. War eine Menge los heute, hoffe ich. Ja, super. Ganz interessantes Thema, ich habe es gerade schon mal kurz angesprochen. Der Stadler-Anzug hat mich zu 100% überzeugt, indem dass ich damit mal sehr lange unterwegs war, extrem viele unterschiedliche Wetterverhältnisse vorgefunden habe, und das mich zwar geärgert hat, aber der Anzug immer seine Arbeit erledigt hat. Denn eigentlich war ich es, der sich anpassen musste auf die Umgebung, aber nicht irgendwie mal die Jacken aus, an, hin und her gepöngelt oder am Schwitzen oder am Frieren. Es ist nicht so einfach, es in Worte zu fassen, was dieser Anzug kann, denn ich muss sagen, nachdem ich damit gefahren bin, wusste ich, was er kann. Aber bitte stell uns mal so ein bisschen dein Wort bereit und erklär uns mal, worum es da genau geht und was es für verschiedene Variationen gibt. Bei der Firma Wunderlich oder Anzug von uns ist die modulare Geschichte. Hier kann ich natürlich viele Sachen gleichzeitig mitmachen. Das heißt, einmal reinen Sommeranzug fahren, ohne die Membran, die wir in der Jacke haben, und natürlich auch in der Hose, die komplett herausnehmbar ist. Dann haben wir die Membran herausgenommen und dann haben wir eine komplett durchlüftete Jacke. Der obere Bereich ist hier mit viel Meshgewebe. Am Arm haben wir auch Meshgewebe, können das aufmachen in alle Richtungen. Dann haben wir einen reinen Sommeranzug, der natürlich nicht wasserdicht ist. Das fragen mich immer die Leute, ist der auch dicht? Sagen, nein, der ist natürlich nicht dicht. Ja. Solange ich die Membran drin habe, natürlich ja. Sobald die Membran raus ist, nicht mehr. Dafür habe ich ja die optimale Be- und Durchlüftung. Genau, ja, da muss ich sagen, rein und raus, das ist jetzt so einfach gesagt, aber die Jacke passt im Innen perfekt, ohne dass sie irgendwie stört. Und wenn ich aber eigentlich den absoluten Effekt haben will, dann ziehe ich genau das, nämlich über den Anzug außen drüber anziehen. Genau. Dann habe ich den Windstopp schon direkt vor der Jacke. Ja. Ich habe mehr Luftschichten, das heißt, ich habe einfach eine bessere Isolierung nach innen. Ja? Zweiter Effekt, die Jacke wird nicht nass. Sobald die nasse Jacke wird, die Jacke nass wird, Entschuldigung, habe ich natürlich das Problem, sobald sie wieder abtrocknet, habe ich viel Wasser im Gewebe. Ja. Und da viel Wasser verdunstet, habe ich einen hohen Kühleffekt. Ja. Das heißt, die Feuchtigkeit wird mehr und ich kühle halt auch aus. Ja. Das ist der Nachteil dabei. Aber das können wir nicht besser oder schlechter wie andere. Deswegen außen drüber ziehen, Jacke bleibt trocken, perfekt. Wenn es dann wieder abtrocknet, einfach die Jacke runternehmen. Es ist viel Technik in dieser Jacke, die man aber nicht wirklich spürt beim Fahren. Und das war für mich ein sehr angenehmes Ding. Also ich bin jetzt 1,74 und nicht besonders schwer. Normalerweise hängen die Sachen eher wie so ein Sack an mir runter, wenn ich eine Standardgröße nehme. Ja. Bei Stadler war es jetzt so, dass ich mich gewundert habe, wie sportlich und gut das ganze Paket sitzt. Also reingeschlüpft, angezogen, gesagt, ja okay, ist auf Maß.
da macht ihr euch extrem viel Arbeit, glaube ich. Ja, unser Chef Hans-Jürgen achtet da sehr auf die Konfektion. Wir haben ja viele Konfektionsgrößen, Kurz-, Lang- und Normalgrößen. Wir arbeiten auch mit verstellbaren Protektoren in den Armlängen. Wir können nochmal verstellen, nach oben oder nach unten. Wir haben alles Level 2 Protektoren, Arme, Schultern und Rückenprotektor, damit wirklich die optimale Schutzwirkung da ist. Ja. Wenn viele Leute sagen, ach, wenn ich hinfalle, bei uns sind alle Flächen, die sturzgefährdet sind, gedoppelt. Das heißt, ich habe 2 Schichten Godora. Wenn die mal durch sein sollten, haben wir andere Probleme. Ich wollte gerade sagen, das ist wirklich so. Ja. Bei der Hosenboden ist auch gedoppelt. Überall Level 2 Protektoren. Die Hose funktioniert genauso mit dem Laminat wie bei der Jacke auch. Nur, dass wir da einen langen Reißverschluss haben. Ich weiß nicht, ob du es schon mal probiert hast. Da geht bis zur Hüfte. Mit Stiefel reinsteigen, zumachen. Fertig. Ja, genau. Wirklich innerhalb von ein paar Minuten hast du das Ding angezogen. Ein kleines Gimmick. Am Anfang war ich mir völlig unsicher, wie ich den Stiefel darunter tragen soll, weil ich gedacht habe, der geht vielleicht gar nicht drüber. Dann habe ich aber herausgefunden, wie lang diese Reißverschlüsse sind und wie das alles miteinander funktioniert. Und so hast du eigentlich dann den perfekten Abschluss und kannst sogar die Hose über den Stiefel ziehen, rein theoretisch. Das würde sogar gehen. Genau, da geht der nächste Kunde glücklich weg mit einem weiteren Anzug. Ich glaube, Dirk, es war ein kurzer Einblick. Das Schöne ist, was wir gerade schon gesagt haben, man ist hier, wenn das Biker-Frühstück vor Ort ist. Man hat genug Beratung auch bei der Firma Wunderlich. Man weiß Bescheid darüber. Und ich möchte euch einfach nur mal bitten, wenn sich das jetzt immer mehr gut anhört für euch und in die richtige Richtung geht, dass ihr sagt, oh, so ein Anzug wäre interessant, meldet euch bei Wunderlich. Es sind immer Leute da, die euch richtig beraten. Auf jeden Fall. In diesem Sinne, danke Dirk. Ich danke dir. Und wir schauen mal, wie es da hinten weitergeht in der Warenausgabe. Und damit kommen wir so ganz langsam mal dem Ende entgegen des Biker-Frühstücks 2022, Version Nummer 1. Denkt dran, wenn ihr das Video seht, gibt es noch weitere Termine, die sind unten in der Beschreibung. Einfach mal draufklicken, dann wisst ihr, wann ihr wieder hier hinkommen könnt. Und an meiner Seite ist der liebe Pierre, der es auch geschafft. Ein bisschen. Es war ein guter Tag, oder? War sonnig, war erfolgreich, war voll, war sehr gut. Warum sind wir bei Pierre? Pierre ist derjenige mit all den Kollegen und Kolleginnen hinter der Theke, am Ende des Tages kann man es so sagen, der dann auch die schöne Ware, die wir denn dann produzieren, euch natürlich vermitteln wollen und euch aufzeigen, was das Motorrad alles parat, also bestückt werden kann, mit was es bestückt werden kann und vielleicht zu eurem eigenen Motorrad wird, also individualisiert wird. Dafür ist Pierre eigentlich zuständig, es euch aus dem Lager dann zu geben. Und dieser Lagerweg ist ein sehr, sehr interessanter, denn er ist hochmodern und den möchte ich gerne mal von dir ein bisschen umschrieben bekommen. Ja, grundsätzlich sind wir alles am Scannen. Dort, wo Platz ist, wird eingelagert, EDV-technisch. Und die Kollegen aus dem Lager scannen wirklich Lagerort und Artikel, sodass du möglichst keine Fehlkommissionierung hast. Dann wird das Ganze von den Packern letztendlich gepackt, auch automatisiert über Scanner, kommt dann direkt das Label raus aufs Paket. Und es geht los in die Welt. Und es geht los in die Welt. Du sagst es jetzt so salopp, aber dahinter steckt ja unfassbar viel Organisation. Jede Menge und EDV, ne, als Unterstützung. Die Jungs müssen wissen am Scanner letztendlich, was sie da tun, definitiv. Und natürlich auch müssen die Abläufe immer wieder, wenn irgendwo was auffällt, optimiert werden. Ja. Heute war ein anderer Ablauf, weil du es gerade so schön sagst, optimiert werden fürs Biker-Frühstück, auch mal unter Umständen. Genau, um das hier vorne im Showroom ein bisschen zu entzerren, haben wir uns, wie du es von der Anfahrt schon kennst, Gedanken gemacht, wie wir das machen. Sprich, wir haben die Warenausgabe hinten am Lager, direkt am Tunnel und auch die Bezahlung, um wirklich hier vorne Zeit, Platz für die Beratung, für das Auftragsanlegen zu haben. Dann wird das Ganze vom Lager kommissioniert und hinten stehen dann, heute war es so, die 2 Mädels, die dann die Zahlung entgegennehmen und die Ware rausgeben. Genau.
Das System muss ja praktisch immer wieder bestückt werden mit frischen Waren. Andere Waren gehen raus. Es ist einerseits ein Online-Geschäft, das andere ist natürlich das Geschäft, was hier vor Ort passiert. Genau. Für dich muss eigentlich auch schön sein, wenn du so im direkten Kontakt mit dem Käufer bist und ihn dann auch noch am Ende des Tages nochmal beraten kannst in dem, was er da tut. Genau, also grundsätzlich definitiv und auch, du merkst natürlich, ne, du kriegst uneingeschränktes Feedback direkt gerade raus. Genauso auch, wenn du einen Umbau, sage ich jetzt einfach mal, ob es eine GS, eine 90 oder eine R18 ist, in der Werkstatt vorher beraten hast. Der Kunde kommt zum Umbau in die Werkstatt und hat dann letztendlich, wenn er das Motorrad abholen kommt, ein Strahlen im Gesicht. Ne? Das ist schon direktes Feedback. Ja. Es ist so das Allround-Paket, was hier eigentlich geboten wird. Wir haben es heute beim Catering gehört, dass man gesagt hat, ja, wir helfen einfach hier aus, weil wir das Ganze auch entzerren wollen, weil wir eine gemeinsame Zeit haben wollen rund um das Motorrad bei der Wunderlich GmbH. Wir haben Motorradtouren gehabt, wir haben wirklich den absoluten Genuss heute, auch dank des Wetters, auf 2 Rädern, ich sag mal, aufsaugen dürfen. Und dafür sind wir sehr, sehr dankbar. Jeder, der natürlich das jetzt verpasst hat, der sollte sich das hinter die Ohren schreiben. Und nochmal der Hinweis unten in der Beschreibung, klickt da drauf, dann wisst ihr ganz genau Bescheid. Und dann werdet ihr das nächste Mal vielleicht sogar live Pierre vor Ort sehen und er kann euch dann wieder beraten bzw. die schönen Wunderlichtteile herausgeben. Ich danke dir sehr für deine Zeit und würde sagen, jetzt ist dann Zeit, um den Laden zu schließen. Ganz genau. In diesem Sinne, passt gut auf euch auf, habt eine tolle Zeit und wir sehen uns bei einer weiteren Folge Inside Wunderlich. Bis dann. Ich schaue links, ich schaue rechts. Der Hof bei der Wunderlich GmbH ist wieder leer. Nach dem Biker-Frühstück 2022 der ersten Version. Es werden noch weitere kommen. Die werdet ihr finden unten in der Videobeschreibung. Einfach mal da draufklicken und dann könnt ihr euch dieses Datum schon mal vornotieren. Denn wir haben ja heute nur Leute gesehen mit einem ganz, ganz dicken Grinsen. Und ich muss sagen, ich gehe jetzt auch mit einem dicken Grinsen nach Hause. Denn es war ein schöner Tag rund um das Motorrad. Bleibt uns treu. Wir sehen uns bei Inside Wunderlich.